Du musst das in sie. Ja, aber das regt auf, wenn es nicht gerade ist. Es ist nicht gerade und es wird nie gerade sein. Wir müssen es einfach akzeptieren. Ich darf Michael dir schreiben, wenn du ein Video bringst. Nö, ist hässlich. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinem Brudi. Hello, wer bist du? Der Cedric. Muss ich noch mehr sagen? Nein, ist gut. Dude, ich bin disrespected. Wir machen heute eine sehr spezielle Challenge. Und zwar, was machen wir? Ich habe den Namen jetzt vergessen, Mann. Ah, wer lügt besser? Gut. Und zwar geht das Spiel so, dass jeweils wir beide Gegenstände ausgesucht haben, die wir da unten haben. Und die dann da präsentieren. Und die Wand ist natürlich da, damit der andere nicht sieht, was dahinter ist. Und entweder sagt er die Wahrheit oder eben nicht. Und ich muss herausfinden, ob er lügt oder nicht. Kurze Werbeunterbrechung. Das Video ist nämlich gesponsert von Fanta. Und zwar geht es das mal ums Fanta Lemon Zero. Das ist nämlich die neue Limited-Version und ist nur für kurze Zeit exklusiv in ausgewählten Migros-Filialen erhältlich. Also wenn das etwas für euch ist, könnt ihr probieren, solange es noch hat. Vielen Dank an Fanta fürs Sponsern und jetzt viel Spaß mit dem Video. Let's go! Sally, willst du anfangen? Ja. Cool, fang an. Wunderbar. Also vor mir ist eine Prinzessinnen-DVD, die von Modeschau in Paris. Ja. Also, das ist auch. Heisst der nicht Modezauber in Paris? Nein. Modeschau? Mhm. Was ist auf dem Titelbild? Es ist so eine Prinzessin und es hat einen weißen Hund. Was hat er fürs Halsband? Was Pinkes. Gut, ich glaub dir. Du hast Lasagne, oder? Ja, ich hab doch nicht gewusst, was nehmen. Ist es eins noch? Ist es eins noch? Das ist gut. Okay, wahrscheinlich musst du noch vorbereiten. Also, warte kurz, wenn du etwas beschreibst, darfst du das ja dann nicht, du darfst nicht so einzelne Sachen lügen, oder? Nein, das ist Okay. wack. Ich habe vor mir zwei Tampons. Und unten dran habe ich einen Kaktus, die sind auf dem Kaktus angestachelt. Die sind angestachelt? Ja. Ist es ein echter Kaktus? Ja. Ich glaub, du sagst die Wahrheit. Das ist aber noch easy schön. Alter, mein BG-Lehrer, weißt du, ist stolz auf mich. Ich habe vor mir einen Stiefel, einen schwarzen Stiefel mit einer gelben Gummiente oben drauf. Steht der Stiefel? Ja, er steht. Ist die Gummiente so gross, dass sie oben drauf dem Stiefel kann stehen? Definier stehen, also sie Ja, sitzt sitzen. einfach. Ja, sie Ja, sie sitzt. hat kein Bein wahrscheinlich. Nein. Also so ein Gummistiefel? Ja. Sie sind geistig behindert. Also nicht Stiefel, Stiefel, es ist mehr so etwas zwischen Stiefel und Turnschuh so ein bisschen. Ich glaub dir. Das Was für ein Gummistiefel? Ja, ich habe nicht Gummi im Sinn von... Aha! Ja, nicht Gummistiefel, wo man geht go Dings ne. Also. Oh, ich fucking Idiot. Ich bin so ein Idiot. Okay, du wirst mich so hassen. Ich habe da vor mir Aromat. Nicht die Büchse, sondern das Aromat-Dings. Die Kräuter, weißt du? Kräuter. Die sind auf etwas ganz Bestimmtem und zwar auf deinem Kopf von deiner Zahnbürste. Von meiner Zahnbürste? Ja. Okay, weil du gesagt hast, du wirst mich hassen, habe ich das Gefühl, es ist eine Lüge. Ich glaube, du lügst. Fick mich nicht mal. Hä? Es hat kein drauf, es hat nur Erde drauf. Ah! Kaktus. Ja, easy. Warum hast du Erde auf meine Zahnbürste? Ja, vom Kaktus, das ist ausgeleert. Aha. Hä, dann habe ich einen Punkt. Oder? Ja. Fuck, es macht alles Töne, warte kurz. Du musst halt singen. Also, ich habe vor mir ein Dekorationsobjekt. Und zwar ist das ein Frosch, der nicht zu dieser Jahreszeit passt, aber den ich vom Keller genommen habe. Aus was ist er? Beton? Nein, nicht Beton. So, wie sagen wir, so Kunststoff, irgendetwas. Ist Ja. er farbig? Ja. Ich glaub dir nicht. Yes! Was ist das? Das war da oben gewesen. Cool! Also, ich habe vor mir eine 50er-Note und sie ist unter so einer Ketchup-Ding. Wie sagen wir, so einer Tube? Nein! Ist eine Gurke! Okay. Jetzt habe ich eine DVD vor mir, die auch von Prinzessin ist und es ist Modezauber in Paris. Und dann kannst du jetzt Bruh! Willst du wieder Fragen über den Hund fragen? Hat er ein pinkes Halsband? Er hat ein pinkes Halsband. Oh Mann, okay, warte mal, was hat sie für Haare? So blonde... Also gerade Haare oder Locken? Welle. Du lügst. Ja! Ich habe trotzdem noch dabei. Es hat Feen. So. Okay, warte schnell. Also ich habe vor mir einen sehr alten BH von mir. Den habe ich schon sehr lange nicht mehr angehabt. Und es hat Mayonnaise drin. Also Mayonnaise, das Produkt oder die Tube? Das Produkt. Easy nasty. Ich glaube, das stimmt. Das stimmt. Mann! Bäh, das ist so nasty. Willst du ein bisschen Mayonnaise? Nein. Mein Objekt hat ein Haar dran. Ich habe vor mir eine WC-Papierrolle und durch die WC-Papierrolle, anstatt in der Mitte jetzt nichts, es hat eine Gurke drin. Ich glaube dir. What the fuck? Ich weiss nicht, was es ist. Es ist ein Schuhlöffel-Dingsbums. Nein. Ein Schuhspann. Das ist so eine Peitsche. Was? Nein. Ja, Schweine. Das ist so ein Schuhding, weißt du, wenn du. Ja, wo du nachher das Spannen so gesagt checkst. Und du hast eine Tomate reingelegt? Ja. Das ist meine Tomate. Bäh, es hat immer noch das Haar dran. Gut, ich mache jetzt etwas, aber du darfst nicht schauen. Du ein bisschen singen. Ich kann einfach die Ohren zumachen. Also es muss etwas verdammt lustig sein. Ich habe vor mir eine Glonennase. Das ist die von dieser Ping-Pong... nein, nicht Ping-Pong. Tischbombe! Ich hab sie... Also der Lino hat sie ja. Das wäre schon easy lustig. Das stimmt. No. Hä? Was hast du denn so lange gemacht? Ja, so da soll ich da rein. Ah, okay. So willst du ja denken, das ist eigentlich gar nicht so dumm. Also, vielen Dank fürs Zuhören. Ah! Da kann das Objekt tun. Willst du mein BH anlegen? Nein. Kannst nicht du den Abschluss machen? Also meine Lieben, das war heute. Abonniert und liket und Glöckli und... Könnt ihr bitte in den Kommentaren schreiben, wenn ihr auch einen YouTube-Kanal habt. Mach ich nicht. Mach ich nicht.